Hallo meine Freunde, hola Madridistas, schaut an, wo ich wieder bin. Die Nostalgiker unter euch werden sich jetzt freuen. Ich bin aus der Einzelhaft entlassen worden. Nein, natürlich nur Spaß. Ich bin zurück in meinem Büro, zurück, wo alles begann. Ich hoffe, ihr freut euch. Aber wie dem auch sei, wir sind nicht hier wegen mir, wir sind hier wegen Real Madrid. Und da habe ich heute eine ganze Menge Themen für euch. Unter anderem schauen wir, was unsere Gegner gemacht haben. Die ersten Spiele der La Liga sind gespielt. Und zu dem Spiel Mallorca gegen den FC Barcelona habe ich 2-3 Szenen für euch mitgebracht. Die kann man sich nicht ausdenken. Ich habe jetzt schon gefühlt keine Hoffnung mehr, dass wir spanischer Meister werden können. Naja, ich hoffe, in den nächsten Wochen wird es weniger Chaos im Schiedsrichterwesen in Spanien geben. Wie dem auch sei, wir unterhalten uns danach auch ein bisschen über Real Madrid Castilla. Wir unterhalten uns über Thiago Pitarch. Sein meteoritenhafter Aufstieg geht weiter. Was da los ist, erkläre ich euch. Und zu guter Letzt unterhalten wir uns auch noch über Arda Güler. Er wird nicht nur eine neue wichtige Rolle im Real Madrid von Xabi Alonso einnehmen, nein, er wird auch eine der wichtigsten Aufgaben der gesamten La Liga übernehmen. Was da los ist, erfahrt ihr in diesem Video. Viel Spaß dabei. Ja, eben habe ich noch über die Nostalgiker unter euch gesprochen und ich muss zugeben, ich bin selber auch ein großer Nostalgiker. Und auch wenn Luka Modric an sich nichts mehr mit Real Madrid zu tun hat, möchte ich euch doch diese Bilder zeigen, die jetzt parallel zu mir laufen. Luka Modric zum ersten Mal im Giuseppe Meazza im San Siro. Oh, Entschuldigung, die Mailand-Fans werden mich jetzt erschlagen, die AC Mailand-Fans. Natürlich im San Siro. Wie konnte ich mich da vertun? Wurde er den Fans vorgestellt. Sehr emotional, sehr schön, freut mich, mit wie viel Liebe er in Mailand aufgenommen wird. Aber vor allem muss ich als Madrid-Fan sagen, es ist immer noch seltsam, ihn in einem anderen Trikot zu sehen. Trotz alledem, der AC Mailand hat 2:0 im Pokal gewonnen. Ich drücke Luka Modric die Daumen, dass er seine Karriere weiterhin so erfolgreich bestreiten kann wie bisher. Ja, wie dem auch sei, weg von der Nostalgik hin zu Real Madrid und fangen wir mit der Zukunft von Real Madrid an, mit Real Madrid Castilla. Dieses Jahr werde ich immer häufiger über diese Jungs berichten, denn wie wir schon in den ersten Wochen unter Xabi Alonso sehen, ist das Verhältnis zwischen Real Madrid Castilla und Real Madrid ein ganz anderes als in der letzten Saison. Viel öfter werden wir junge Talente beim Training, wahrscheinlich sogar beim Spiel etc. sehen. Deshalb ist es schön für uns, immer informiert zu bleiben. Ja, Álvaro Arbeloa hatte mit seinem Real Madrid Castilla am Wochenende ein Freundschaftsspiel gegen Ibiza und ich lasse die Bilder ein bisschen parallel laufen. Real Madrid Castilla hat mit 2:1 gegen ein sehr starkes Ibiza gewonnen. Real Madrid hat allerdings auch ohne Thiago Pitarch gespielt. Warum das so ist, erfahrt ihr gleich weiter im Video. Trotz allem muss man sagen, Rashad hat schon wieder getroffen. Das war, glaube ich, jetzt schon sein 5. Tor in der Vorbereitung. Und sollte Real Madrid im Laufe der Saison vorne irgendwann mal Probleme im Sturm kriegen, ich hoffe nicht, ich glaube nicht. Wir haben Mbappé, wir haben Vini, wir haben Endrick, wir haben Gonzalo, wir haben Mastantuono, wir haben noch Rodrigo. Also eine Menge Spieler. Trotz alledem, Rashad klopft kräftig an. Er möchte seine Chance in der ersten Mannschaft. Dieser Linksfuß hört nicht auf, bei Real Madrid zu treffen. Eine andere sehr gute Nachricht für uns ist Joan Martinez. Der hat diesmal von der ersten Minute bis zur 75., 76. Minute gespielt. Der kriegt jedes Spiel mehr Minuten. Álvaro Arbeloa hat ihn ganz langsam rangeführt und man sieht schon, was für eine Autorität der in der Innenverteidigung ist. Es hat Spaß gemacht, ihm zuzugucken. Man sieht die Stärke im Spielaufbau. Das erinnert mich sehr an Dienhausen, nur anstatt links halt eher ein bisschen rechts. Hat Spaß gemacht und ich kann mir gut vorstellen, dass dieser Junge
diese Saison vielleicht oder spätestens in 1-2 Jahren seine Minuten in der ersten Mannschaft von Real Madrid kommen. Ja, wer an seiner Seite gespielt hat, war übrigens Lamine Fati. Ich werde diesen Namen, werde ich mich immer vertun, weil das ist für mich eine Mischung aus Lamine Yamal und Ansu Fati. Wie dem auch sei. Lamine Fati hat an seiner Seite gespielt. Sein erstes Spiel für Real Madrid Castilla. Und der hat ein saustarkes Spiel gemacht, hat sogar in der 90. oder 92. Minute den Siegtor von Real Madrid vorbereitet. Also tolles Spiel von dem Jugendlichen, von dem Neuzugang von Real Madrid. Inzwischen ist er ja schon ein halbes Jahr da. Ja, wie dem auch sei, Real Madrid, Castilla 2, Ibiza 1 und wieder gute Sensationen. Vor allem das 1:1. Super herausgespielt, ihr habt es parallel laufen sehen. Der Sechser, der den Ball von hinten treibt, mit dem Doppelpass das Spiel eröffnet, dann weiterleitet, damit der Zehner den Ball in die Tiefe schickt zu Rashad, das war Manuel Ángel. Das sind die Szenen, warum ich euch gesagt habe, Manuel Ángel hat auch das Kaliber, ist auch aus dem Holz geschnitzt, der es vielleicht bei Real Madrid schaffen könnte. Aber an einem Manuel Ángel, der trotzdem stark war, der war leider 2 Wochen verletzt und in dieser Zeit ist ein Thiago Pitarch an Manuel Ángel vorbeigerast. Ja, wie es mit Thiago Pitarch weitergeht, erfahren wir gleich weiter im Video. Allerdings möchte ich zunächst einmal auf die Ergebnisse der La Liga zurückkommen. Die hat, wie ihr wisst, am Freitag gestartet und 2 unserer direkten Konkurrenten haben bereits gespielt. Auf der einen Seite der FC Barcelona gewinnt 3:0 auf Mallorca. Und mir fehlen die Worte, dieses Spiel zu beschreiben. Als ich vor 2-3 Tagen ein Video gemacht hatte mit dem Thema, wo ich sage, ich glaube, Real Madrid wird Meister. Ja, nachdem ich das Spiel Mallorca gegen Barcelona gesehen habe, fing ich an zu zweifeln. Und das hatte nichts mit der Stärke vom FC Barcelona zu tun. Die diskutiere ich gar nicht. Der FC Barcelona ist bockstark, ist eine saustarke Mannschaft. Und die hätten wahrscheinlich auch so oder so in Mallorca gewonnen. Also das möchte ich hier gar nicht anzweifeln. Aber ich habe für euch mal so 3 Szenen, die dieses Spiel ziemlich gut zusammenfassen. Der FC Barcelona geht 1:0 in Führung, der Ball war so halb draußen, aber dass der Ball noch drin war, damit kann ich leben. Aber schauen wir uns mal das 2:0 vom FC Barcelona an. Zunächst einmal schießt ein Lamine Yamal und trifft dem Raillo, den Innenverteidiger von Mallorca, ganz klar am Kopf. Der bricht ganz klar nach vorne zusammen. Und ich bin ganz ehrlich, ich habe noch nie erlebt, dass ein Schiedsrichter in dieser Situation weiterlaufen lässt. Das Protokoll zwingt dich sogar als Schiedsrichter, das Spiel sofort zu unterbrechen, wenn eine mögliche Kopfverletzung vorliegt. Hier kriegt ein Spieler bei 30 Grad einen 100 km/h Schuss voll ins Gesicht und bricht zusammen wie ein Baum, der gefällt wurde. Und der Schiedsrichter lässt weiterlaufen. Und die Spieler vom FC Barcelona kümmern sich nicht um die Gesundheit von dem Typen, der so umgekippt ist. Bam! Und am Boden liegt. Nein! Die spielen weiter. Die machen das 2:0 und tun danach, nachdem die das Tor gemacht haben, so, ups, hier ist irgendwas passiert. Geil! Die kommen sogar aus dieser Nummer als die lieben Jungs heraus. Stellt euch mal vor, ein Real Madrid hätte so ein Tor gemacht, während ein Gegner am Boden liegt. Was die Presse gemacht hätte, was die Spieler von Mallorca gemacht hätten, etc. Ein Riesenskandal. Nee, die Spieler von Barcelona tun, nachdem sie 7-8 Sekunden weiterspielen und aufs Tor schießen, danach, als wenn das Zufall wäre, dass der Ball im Tor gelandet wäre. Naja, wie dem auch sei, die Spieler vom FC Barcelona scheißen aufs Fairplay, der Schiedsrichter scheißt auf die Gesundheit vom Innenverteidiger und das, obwohl er die Pfeife sofort zum Mund nimmt. Er weiß, ich muss jetzt pfeifen, aber er pfeift nicht. Ja, das ist Szene 1. Szene 2, die ich euch zeigen möchte. Ein Spieler von Mallorca wurde hierfür, was ihr jetzt seht, mit Gelb-Rot vom Platz geschmissen. Ich sage nicht, dass das kein Foul ist. Aber ich habe euch letztes Jahr mal die Statistik gezeigt. Ein Vini Junior, damit der Gegner eine gelbe Karte kriegt, musste, glaube ich, 11, 12 Mal gefoult werden. 13, irgendwas Krasses. Und bei Lamine Yamal sind es 3 Fouls. Mallorca, das Foul ist genug für eine gelb-rote Karte. Im gleichen Stadion hat Maffeo das hier mit Vini gemacht.
und hat keine gelbe Karte bekommen. Im gleichen Stadion hat Maffeo letzte Saison das hier mit Vini gemacht. Und dafür gab es immerhin Gelb. Aber wenn man sieht, wie unterschiedlich die Schiedsrichter die eine Mannschaft beschützt und die andere, das passt doch alles nicht mehr zusammen. Das ist doch kein fairer Wettbewerb. Naja, der FC Barcelona führte 2-0, eine rote Karte, danach noch eine rote Karte, die war von mir aus sogar berechtigt, aber Mallorca war gezwungen, in diese Zweikämpfe zu gehen, weil sie schon eine rote Karte hinter sich hatten. Und dann, nachdem Mallorca 2-0 hinten liegt und 2 rote Karten hat, selbst dann hat der Schiedsrichter, das ist übrigens zufälligerweise der Schiedsrichter, der in seinem Garten oder in seiner Firma, im Garten von seiner Firma, das Poster von Messi hatte oder dieses Plakat da an die Wand gemalt, was der dann ganz schnell hat entfernen lassen, wo die spanische Liga ja geschaut hat, ob seine Firmen seiner Karriere im Weg stehen, und seltsamerweise hat die spanische Liga in der Blitzuntersuchung nach 48 Stunden schon festgestellt, nee, der Schiri ist sauber. Sehen wir ja mal, die sind besser als Sherlock Holmes, die spanische Liga. Die brauchen nur 48 Stunden, um alles zu klären. Alle Geldbewegungen der letzten Jahre, das kriegt die spanische Liga in 48 Stunden hin, kein Problem. Wie dem auch sei, der Schiedsrichter, der in seinem Garten da an seine Wand Leo Messi gesprayt hatte, entscheidet sich für das Foul von Rafinha keine rote Karte zu geben. Beide Beine in der Luft, nicht mal in der Nähe vom Ball, in der Kniekehle vom Gegner. Und ganz ehrlich, wir können den besten Arda Güler der Welt haben, wir können den besten Kylian Mbappé, Vini, wir können alle in Topform sein. Wenn die Schiedsrichter so weitermachen, wird Madrid in dieser Saison keine Chance haben. Erinnert ihr euch, was für ein Skandal passiert ist, weil wir vor 1,5 Saisons gegen Almeria war das mal 2, 3 Entscheidungen für uns hatten, die 50-50 Entscheidungen oder von mir aus sogar Fehlentscheidungen waren? Das ist für Barcelona nur ein Alltag, das ist der erste Spieltag in der Saison. Naja, bin ich mal gespannt. Vielleicht habe ich zu sehr eine Madrid-Brille auf. Ich bin gespannt, was ihr zu diesen Szenen zu sagen habt. Lasst das bitte in den Kommentaren. Ja, wie dem auch sei, es gab auch eine kleine erfreuliche Nachricht. Denn auch ein starker Konkurrent, Atletico Madrid, wie viel Geld haben sie in den letzten 2 Jahren in die Hand genommen? Fast 400 Millionen Euro. Der arme Dorfverein, der den bestbezahlten Trainer der Welt hat. Wie dem auch sei, die verlieren bei ihrem Ligadebüt 2:1 bei Espanyol Barcelona und starten schlecht in die Saison, obwohl sie 1:0 vorne waren. Julián Álvarez, ein unglaublicher Spieler. Ich darf euch aus urheberrechtlichen Gründen das Tor nicht zeigen, aber geht auf YouTube, schaut euch das Tor an von Julián Álvarez gegen Espanyol Barcelona. Ihr werdet es nicht bereuen. Ja, die Gegner haben gespielt, einer hat gewonnen, einer hat verloren. Umso wichtiger, dass Madrid morgen mit einem Sieg startet, damit wir uns direkt an den FC Barcelona heften und einen kleinen Abstand vor Atletico Madrid finden. Wie dem auch sei, ein Spieler, der morgen im Kader stehen wird, zumindest sagen das alle Experten, wahrscheinlich während ich das Video mache, wird das auch gleich schon erscheinen, ist Thiago Pitart. Er hat nicht für Real Madrid Castilla gespielt, damit er für das Spiel gegen Osasuna nominiert werden kann. Und das ist nicht die einzige gute Nachricht für Thiago Pitart. Lesen wir uns mal zusammen einen Artikel durch. Real Madrid verpflichtet seinen neuen Star Pitart, verlängert bis 2030. Der 18-Jährige ist regelmäßiger Teilnehmer der Trainingseinheiten von Xabi Alonso. In dieser Saisonvorbereitung gab er sein Debüt in der ersten Mannschaft und strebt nach mehr Bedeutung. Real Madrid hat sich mit einem neuen Talent einen Platz gesichert. Sie haben ihn zu Hause, genauer gesagt in La Fabrica, und hoffen, ihn noch viele Jahre bei den Königlichen zu haben. Thiago Pitart, regelmäßiger Trainingsteilnehmer bei Xabi Alonso und der bereits im Testspiel der Saisonvorbereitung gegen Tirol sein Debüt in der ersten Mannschaft gab, hat seinen Vertrag bei Real Madrid bis 2030 verlängert. Gute Nachrichten für Thiago Pitart. Einen neuen Vertrag für die nächsten 5 Jahre unterschrieben. Ein Junge, auf den Álvaro Arbeloa und Xabi Alonso eine Menge gibt. Lesen wir uns mal den Artikel weiter durch. Thiago Pitart selbst gab seine Vertragsverlängerung bekannt. Ich freue mich sehr, meinen Vertrag mit dem besten Team der Welt verlängern zu können.
Es ist mir eine Ehre, weiterhin diesen Verein anzugehören und ihn zu verteidigen. Danke an meine Familie, insbesondere meine Eltern, die die ganze Zeit für mich da waren. An meine Freunde, ohne die ich nicht derselbe wäre. Und an meinen Agenten, der mir durch diesen Prozess geholfen hat. Jetzt heißt es weiter, härter zu arbeiten als je zuvor und jeden Tag alles für dieses Abzeichen, für dieses Wappen zu geben, das nichts Geringeres verdient hat, sagte er. Álvaro Arbeloa war ein großer Förderer von Thiago Pitarch und beförderte ihn in die U19. Auch der Aufstieg der Madrider Trainers zu Castilla schloss den Aufstieg des jungen Spielers mit ein. Er könnte in dieser Saison ein Schlüsselspieler in der zweiten Mannschaft von Real Madrid werden. In der Vorbereitung ging er jedoch noch einen Schritt weiter und nahm an den Trainingseinheiten der ersten Mannschaft mit Xabi Alonso teil. Danach geht der Artikel noch ein bisschen weiter. Da steht auch, dass er schon gespielt hat für Real Madrid und dass er, so wie es aussieht, im Kader stehen wird für das Spiel morgen gegen Osasuna. Ich freue mich für diesen Jungen. Das beweist das, was ich euch seit 2 Monaten inzwischen erzähle, oder 3. Xabi Alonso wird Real Madrid Castilla mit ganz anderen Augen sehen als ein Carlo Ancelotti. Ein Xabi Alonso wird nicht in der ersten Mannschaft versuchen, irgendwen auf einer Position spielen zu lassen, die nicht seine ist. Hauptsache, er ist schon länger im Kader und ist dann zufrieden. Ein Rodrigo könnte ja theoretisch auch auf der 6 spielen oder was auch immer. Oder ein Brahim, ihr wisst, was ich meine. Nein, wenn ein Xabi Alonso eine Position neu besetzen möchte und in der ersten Mannschaft findet er keinen, dann erfindet er nicht einen Spieler für eine neue Position, dann schaut er runter bei Real Madrid Castilla, was haben wir da? Er hat in den ersten Wochen Thiago Pitarch entdeckt und für mich ist das eine Riesenfreude. Ja, was für mich auch eine Riesenfreude ist, ich glaube, da wisst ihr inzwischen, da habe ich mich in den letzten Monaten ein bisschen verraten, ist der Aufstieg von Arda Güler unter Xabi Alonso. Xabi Alonso hat in dem Türken seine verlängerte Hand auf dem Platz gefunden und wir haben auch schon beim Spiel gegen Tirol gesehen, welche Wichtigkeit der Türke bei Real Madrid inzwischen eingenommen hat. Und es hört nicht nur auf, dass er ein wichtiger Spieler von Xabi Alonso sein soll. Nein, er soll sogar die wichtigen Aufgaben übernehmen. Diese Information bringt euch OK Diario. Lesen wir uns die auch zusammen einmal durch. Schlüssel für Xabi Alonso. Arda Güler steigt auf. Der Türke wird bei Standardsituationen Streifen tragen. Ich habe euch schon mal versucht zu erklären, was das bedeutet. Die nehmen diesen Begriff aus dem Militär. Umso mehr Streifen du hast, umso wichtiger bist du. Und er soll die Streifen haben. Er soll also das Sagen bei den Standardsituationen haben. Er ist einer der Eigennamen des neuen Real Madrid. Güler übernimmt die Leitung von Real Madrid. Arda Gülers 3. Saison bei Real Madrid begann anders als seine ersten beiden Saisons als Realspieler. Der türkische Spieler wurde mit der Ankunft von Xabi Alonso auf der Bank von Real Madrid bekannt. Bei der Clubweltmeisterschaft in den USA stand er in 5 der 6 Spielen von Real Madrid in der Startelf, wo er zusammen mit Fede Valverde und Aurélien Tchouaméni im Mittelfeld spielte. Unabhängig von seiner Position auf dem Spielfeld ist Arda Gülers Aufstieg in der Mannschaftshierarchie deutlich spürbar. Im Testspiel gegen WSG Tirol zeigte der osmanische Spieler sein Talent als Linksfuß. Von rechts kommen gab Güler Mbappé eine tolle Vorlage, traf die Latte 2-mal und verpasste nur Zentimeter seine zweite Vorlage. Ja, wo er Kylian Mbappé auch alleine aufs Tor geschickt hat, stimmt. Die Bedeutung des jungen Spielers zeigt sich in Details wie der Standardsituationen. Bei einem Schuss von Real Madrid in Tornähe wurde Güler ausgewählt, den Ball zu schießen. Er tat dies vor einem Feldspezialisten wie Trent Alexander-Arnold und einem der Schwergewichte des Teams, Kylian Mbappé. Die endgültige Entscheidung bei Freistößen basiert nicht nur auf der Qualität des Schusses, über die Güler eindeutig verfügt, sondern auch auf dem Talent des Spielers auf dem Feld. Alles deutet darauf hin, dass der Türke die ganze Saison für diese Art von Torschüssen verantwortlich sein wird. Auch seine gnadenlose Schüssen nach Eckbälle und Freistöße werden erwartet. Gülers linker Fuß und Alexander-Arnolds rechter Fuß werden 2 der stärksten Angriffswaffen von Real Madrid sein. Standardsituationen sind ein Schlüsselelement, um eine enge Abwehr zu durchbrechen. Ein häufiges Phänomen in vielen La Liga-Spielen. Die Qualität der Schützen kombiniert mit Kopfballstärke von Huijsen, Tchouaméni, Rüdiger und Militao verspricht den Merengues bei solchen Aktionen eine erfolgreiche Ernte. Ja, der Artikel geht dann noch ein bisschen weiter. Welche Tore, wie gefährlich etc. Könnt ihr euch den Artikel gerne bei OK Diario durchlesen. Da geht es auch darum, wie wichtig Alba für die Mannschaft sein wird etc. Aber ihr habt es selber gelesen.
Arda Güler wird die Standardsituationen von Real Madrid übernehmen. Die Elfmeter scheinen auch schon festzustehen, denn da gab es in der letzten Saison ja auch immer ein Hin und Her. Mbappé schießt, nein, Vini schießt, nein, Bellingham schießt, Fede Valverde, alle haben sie reihenhaft verschossen. Diesmal soll es keine Frage geben, Kylian Mbappé soll die Elfmeter schießen und Arda Güler soll zuständig sein für alle Freistöße und Ecken von rechts. Trent Alexander das gleiche von links. Ja, also, das ist eines der wichtigsten Elemente im modernen Fußball. Der moderne Fußball ist so Kopf an Kopf, dass ganz oft Standardsituationen die Spiele entscheiden. Und wenn ein Arda Güler diese übernehmen darf, zeigt das schon die Wichtigkeit in der Mannschaft, welches Vertrauen Xabi Alonso in diesen Jungen hat. Für mich ist das ein Riesengewinn für Real Madrid. Ich liebe Ardas Ecken, ich liebe seine Freistöße. In der Türkei ist das ein brandgefährliches Mittel. Die Türkei hat das schon sehr genossen und ich glaube, für den Madridismo sind das sehr gute Nachrichten. Jetzt bin ich gespannt, was sagst du zu diesem Video? Was sagst du zu meiner alten Umgebung? Was sagst du zu den Neuigkeiten zu Thiago Pitart, zu den Szenen beim FC Barcelona und auch zu der neuen Rolle von Arda Güler? Siehst du das wie ich oder hättest du einen anderen Standardsituationsspezialisten gesehen? Lass deine Meinung bitte in den Kommentaren. Wenn du schon mal da bist, liken, teilen, followen nicht vergessen. Ich würde mich riesig freuen, dass wir uns hoffentlich morgen wiedersehen. Bis dahin, ein Ala Madrid!